Was sagen wir? Mir geht es gut. Eigentlich gut, danke. Diese Antwort erhalten wir oft. Eigentlich geht es mir momentan vielleicht nicht gut, aber trotzdem, wir sagen so. Warum sagen wir das so und warum lachen wir heutzutage nicht so viel wie früher? Wir würden gerne darüber sprechen. Diese Antwort ist eigentlich Standard, eine Plage, ein Floskel geworden, eine Klischee geworden. Das ist eine Formalität geworden. Also in diesem Fall geht es ihm vielleicht schon gut, das kann es sein. Aber ich würde nur sagen, dass warum sagen wir das immer wieder das Gleiche? Was fehlt eigentlich? Akzeptieren wir das nicht oder geht es uns wirklich toll? Wer beginnt? Bitte schon. Ich? Ja, gerne. Bitte schon. Ja, guten Morgen zusammen. Das Thema ist sehr, sehr wertvoll zu diskutieren und danke Ihnen, dass Sie dieses Thema zur Diskussion gebracht haben. Leben ist Gegenwart oder was momentan passiert und wer weiß das, ist immer glücklich und wer nicht, leidet immer an unterschiedlichen Problemen. Fast alle Menschen leben nicht in Gegenwart. Sie verbringen ihre wertvolle Zeit entweder in der Vergangenheit oder in der Futur und die verschwenden die Gegenwart, die nicht zurückkommt. Deswegen Lachen oder ähnliche Sachen, die uns glücklich machen können, vergessen wir oder halten wir einen Abstand von solchen Aktivitäten. Und es gibt auch andere Gründe, warum wir nicht lachen oder so. Vielleicht das Gedanken ist verändert, vielleicht der tiefgreifende Wandel oder rasante Umbruch. Wir haben gestartet, legen Wert auf unnötige Dinge. Die unnötigen Dinge kann auch Geld sein, auch Job sein und so weiter. Es gibt viele unnötige Dinge für viele Menschen. Aber ich bin nicht gegen Geld oder so. Aber ja, Familie ist auch sehr wichtig. Das A und O des Lebens. Und der zweite Grund ist natürlich falsche Erwartungen. Und natürlich wir sind jetzt nasevoll geworden von der Information. Wir halten immer in dem Kopf unnötige oder unbrauchbare Informationen. Deswegen leiden wir an unterschiedlichen Problemen oder fühlen wir nicht gut. Vielleicht wir müssen uns richtigerweise kontrollieren. Leben ist doch eine Art oder eine Kunst. Wir sollten unser Leben nur in Gegenwart mit Realität, Erwartungen fühlen. Und vielleicht dann können wir unser Leben ein bisschen gut machen oder verschonen. Genau, Sie haben recht. Also Realität ist manchmal ganz anders. Wenn wir sagen, dass uns geht es gut, warum haben wir dann diese andere Alternative? Es geht mir gut, okay, so lala, sehr gut, nicht so gut, es geht mir schlecht, schleulich, es geht mir geil, wunderbar, prima, toll, ausgezeichnet. Es gibt so viele Alternativen, aber wir sagen, mir geht es gut. Lügen wir? Oder warum sagen wir das? Das ist doch nicht fair. Ja? Ja, wir haben vielleicht wegen der falschen Erwartungen, wir machen so oder wir sagen immer solche Wörter. Vielleicht wir wollen nicht zeigen, was wir von innen fühlen. Wir sind eigentlich, kann man sagen, ja, wie sagt man, die Realität, wir sind eigentlich Fan geworden von der Realität, deswegen benutzen wir solche Wörter und die Realität ist ganz anders und wir leben noch in virtuelle Welt und ja, eine Kosmetikwelt kann man sagen. Genau, Kosmetikwelt, okay, interessant. Also ich sage auch, ja gut, und dir? Das zeigt alles, aber manchmal ich denke, das ist so eintönig, monoton. Das zeigt, okay, wenn ich sage, okay, und dir, das zeigt, okay, ich beantworte nur, weil du mich gefragt hast. Mir geht es eigentlich nicht gut oder es ist egal, wie es mir geht. Wer bist du? Dir sage ich vielleicht nicht die Wahrheit, aber ich sage gut,
damit du also mir nicht mehr störst, vielleicht. Dann sagen wir, okay, danke. Und wenn ich sage, und dir, das bedeutet, manchmal fühle ich mich, wenn jemand sagt, und dir, dann ich höre das ganz anders. Ich höre, tschüss, danke, du hast gefragt, das ist schon okay, aber ja, tschüss. Ich will vielleicht nicht mehr weiter diskutieren oder stören. Man ist vielleicht unter Belastung. Man will nicht alles, was da drin steht. Man will nicht mit anderen teilen. Man denkt vielleicht, dass er hat keine Lösung. Ich habe schon Probleme. Warum diskutiert er? Er fragt, das ist nur Formalität. Und wir lachen so wenig. Mein Gott, ich auch. Ja, ich viel weniger. Ja. Okay. Ja, bitte. Ja, Rishabh, bitte schon. Ja, ich möchte sagen, dass es ist doch nicht möglich, in der heutigen Welt alle Seiten glücklich zu sein. Aber wir versuchen immer Lächeln zu halten und wie es schon gesagt ist, wenn du das Lächeln aussendest, das wird zurück umgekehrt. Und das Lachen ist gewöhnlich ein unwillkürlicher Akt, bei dem ein durch die Empfindungsnerven dem Gehirn überlieferter und reicht dadurch ausgeglichen wird, dass er auf die Nervenumsprünge der beim Lachen in Kontraktion versetzten Muskeln übertragen wird. Das wird wie eine Lachen definiert wird. Beim Lachen werden vom Kopf bis zum Bauch rund 300 Muskeln angespannt, allein 17 im Gesicht. Richtiges Lachen stellt ähnlich hohe Anforderungen wie Leistungssport. Das merkt man spätestens am Morgen nach einem lustigen Abend am Muskelkater in der Bauchregion. Als es gesagt wird, dass Lachen beste Medizin ist, das Lachen ist sehr hilfreich, um Bluthochdruck zu reduzieren. Der Erfolg von Lachstudien über Bluthochdruck und anderen Krankheiten hat zu einer einzigartigen Art der Behandlung geführt, die als Lach-Yoga bekannt ist. Dr. Madan Kataria, Gründer der Lach-Yoga-Schule, sagte zu Medscape, sie brauchen keine Witze, keinen Humor oder keine Komödie. Sie müssen nicht einmal glücklich sein. Wir lachen in einer Gruppe und lachen als eine Form der körperlichen Bewegung einleiten. Aber wenn wir Augenkontakt mit anderen haben, wird dieses Lachen real und ansteckend. Infolgedessen würde Lach-Yoga als Interventionen bei einer Vielzahl von Gesundheitsproblemen eingesetzt, die von Stress bis hin zu Demenz reichen. Laut der Forschung entsteht Lachen durch Glück und Glück entsteht durch die Freisetzung von Dopamin und Serotonin durch Neurotransmitter im Gehirn. Wenn Sie übermäßig stressige oder schmerzhafte Situationen durchmachen, kann dies zu einem Punkt überwältigen, an dem Sie so viel Stress und Angsthormone produzieren, mehr als glückliche Hormone, dass du nicht mehr lachen kannst. Nach meiner Meinung, wenn wir etwas Lustiges finden, wir immer hoch Angst und schreckliche Gedanken in unserem Unterbewusstsein haben, werden wir nicht in der Lage sein zu lachen. Wenn wir uns in einem entspannten Zustand befinden und unsere Chakren ausgeglichen sind, können wir glücklich sein und lachen. Lassen wir niemals zu, dass etwas unser Glück in der Griff bekommt, sondern finden wir nur Lösungen für das Problem. Ja, das war alles von meiner Seite. Danke.
Jason Rishabh, das ist wirklich wunderbar. Du hast die Biologie und so diese Wirkungen, positive Wirkungen von Lachen erklärt. Vielen lieben Dank. Du hast gesagt, dass Lachen ist die beste Medizin. Das haben wir ja seit ewig gehört. Das ist so positiv. Und ich erinnere mich auch manchmal, dass als wir Kind waren, wir haben so tief gelachen. Also wir haben uns auf den Boden gekügelt und dann hat irgendwann Vater oder Mutter gesagt, lach nicht so viel, ansonsten werden deine Zähne zerfallen. Und sie haben uns immer gesagt, gestoppt. Vielleicht wollten sie sagen, dass an vielen Lachen erkennt man den Narren. Aber Lachen ist wirklich so wunderbar. Wir sollten das richtig verstehen und Teil des Lebens machen. Ja, vielleicht Jitendra will was sagen. Ja, Jiten, Ja. bitte schon. Guten Morgen, Freund. Morgen, bitte. So, heute Thema ist, warum lachen wir weniger? Über das meine Theorie ist möglich. Lachen ist sehr gut für unsere Kopf und das ist, wir kennen. Und wenn wir lachen oder lachen, wir auf den gut oder schon. Aber heutzutage lachen wir nicht. Über das in alte Tag wir diskutieren mit unseren jungen Großopa, Freund und Freundin. Wir spielen in Straße, wir viel machen und wir hatten viele andere Dinge, andere normale Dinge. Und zum Beispiel, ich habe eine Example, heutzutage wir machen Meme. Zum Beispiel in alten Tagen, eine Person, er ist schwarz. Wir sagen, er ist Kalu oder andere. Es ist eine Joke in alten Tagen, aber heutzutage wir machen nichts. Also es ist eine, zum Beispiel über Lachen oder normale Dinge. Aber heutzutage wir spielen nicht so viel, wir diskutieren mit unseren jungen oder alte Großopa und wir leben selbstständig, nicht mit unserer Familie. Es ist ein Vorteil für unsere Lachen und es ist eine Punkt über Stress auch. Heutzutage wir benutzen Amazon Prime, YouTube, Netflix, das normal spielen. Das ist ein Problem für unsere Lachen und unsere Straße. Es ist meine Meinung. Und ich habe einen Nachteil über das. Wenn wir viel lachen, andere Personen denken, dass er ist nicht normal oder er ist nicht ernst über Choreografie. Es ist eine Opinion über das. Also, Lachen ist sehr gut für unsere Kopf und unsere Choreografie auch. Und wenn wir lachen, wir fühlen und wir fühlen gut. Genau. Das ist Opinion, meine Meinung. Genau, sehr gut. Also Lachen ist gut für Körper und Geist, beide. Ja, genau, du hast recht. Wirklich, das ist toll. Aber heutzutage zum Beispiel, sie kommen auf Nawalgarh oder Bhagat ist das? genau, ja. Ja. In unsere Village oder where wir benutzen, wir spielen in der Straße, wir benutzen in State und wir machen viel mehr. Genau, eigentlich, also im Laufe der Zeit wurde das auch vielleicht so angenommen, dass wenn man gut gebildet ist, dann lacht man wenig. Ich weiß nicht warum, aber irgendwie wurde das auch so gedacht. Und die Menschen, die hoch gebildet sind, wollen immer also gerade nur zum Thema sprechen und sie wollen nicht humorvoll sein, so oft. Ich habe das bemerkt, nicht alle, aber dann viele. Wenn sie lachen wollen, dann zum Lachen gehen sie in den Keller. Das heißt, sie sind nicht so humorvoll.
Sie lachen und bringen nicht anderen zum Lachen. Es gibt viele. Also, aber in Dörfern lachen vielleicht auch heutzutage die Menschen weniger, meiner Meinung nach. Sie haben auch so viele Stressfaktoren. Rajan, bist du da? Willst du bitte weitermachen? Ja, vielleicht, was ich gesagt habe, gebildete Menschen lachen nicht so viel. Das ist vielleicht nicht fröhlich zu tun. Sie sind fröhlich oder nicht, wir wissen das nicht. Aber lachende Menschen sind immer fröhlich, das wissen wir schon. Das denke ich, Sie haben auch gesagt, dass Kinder lachen so viel und wir Erwachsene lachen nicht so viel. Vielleicht Kinder lachen bis zu 400 Mal am Tag und wir Erwachsene tun Durchschnitt nur noch 15 Mal und vielleicht das soll nicht bewiesen werden, dass die Kinder fröhlich sind und wir Erwachsene immer viele Probleme haben. Nicht die Probleme, wir nicht fröhlich sind. Kinder haben auch viele Probleme. Sie vielleicht wollen etwas, alles Neues lernen. Trotzdem sind sie fröhlich, weil vielleicht sie lächeln immer. Das ist vielleicht der Grund. Und von hier, das ist auch klar, vielleicht das Lachen wirkt auf Fröhlichkeit. Wir Erwachsene sind nicht fröhlich, vielleicht wegen des Lachens. Das denke ich auch. Aber was ist Lachen? Das soll auch hier äußern. Lachen ist eine spezielle Ausdrucksform des Menschen und das wirkt vielleicht social, psychological und physisch angleichend. Und für mich vielleicht Lachen ist eine besondere Form des Atmens, wie Pranayam und Yoga. Ich kann vielleicht das Lachen mit Pranayam und Yoga verwenden, weil die Pranayam und Yoga auch eine besondere Form des Atmens und das ist vielleicht auch schon bewiesen, dass diese Pranayam uns helfen können. Und dann, warum sind nicht das Lachen? Lachen ist auch die Form des Atmens, das soll auch uns helfen, vielleicht. Und die Biologie-Punkte haben schon Rishabh hier erklärt. Und das stimme ich auch. Bis zu 300 Muskeln bewegen, wenn wir lachen. Und vielleicht das hilft uns, um tief zu atmen und vielleicht unser Atmensystem zu leiten und stärken. Das ist vielleicht auch eine körperliche Aktivitäten, wenn wir lachen, bewegen mehr als 300 Muskeln. Und das ist auch eine Übung, das soll man auch praktizieren vielleicht. Und beim Lachen, das ist richtig, das produziert das Immunsystem mehr Abwehrkräfte und das Gehirn schüttet Glückshormon aus. Deshalb sind wir fröhlich, weil das Lachen vielleicht viele Glückshormone produziert und auch in dieser Zeit Immunsystem ist sehr wichtig und vielleicht das Immunsystem spielt sehr wichtiges Rolle hier, weil vielleicht in Corona-Zeit brauchen wir ein starkes Immunsystem und ich denke, das Lachen ist die beste Medizin, um unser Immunsystem zu verwechseln und zu stärken vielleicht. Und das hat die Wissenschaft hat das auch schon bewiesen. Und das Wissenschaft heißt vielleicht Gerontologie. Und diese Gerontologie untersucht die Wirkung des Lachens auf Körper und auch die Psyche. Im Körper vielleicht werden wir stark beim Lachen und psychische Wirkungen sind ganz klar. Wir sind fröhlich vielleicht. In USA haben viele Menschen das Lachen als Therapie abgenommen vielleicht und das Lachen hielt Schmerzen und das Therapie benutzen mehr als 3000 Therapieinstitute sind da in USA
und in drin Institut vielleicht die Professor unterrichten, wie soll man lachen, die Art, die Kunst von Lachen. Und ja, das ist wirklich toll, dass unsere Arzt, Madame Kataria, hat das Lach-Yoga und das Hasya-Yoga entwickelt. Und diese haben sehr positive Erfolg. Ins Morgen gehe ich immer ins Park und sehe viele Menschen, sie lachen ohne Grund. Und das ist vielleicht eine Lach-Yoga. Gibt es viele Lachclubs in Indien auch oder in der ganzen Welt. Und auch in Deutschland mehr als 300 Clubs, wo man drin gehen und jemand kann mitmachen, ob er jung ist oder ob er alt ist. Sie können immer ohne Grund lachen und vielleicht das Lachen hilft die Menschen, um glücklich zu sein. Deshalb mitmachen die Personen ins. Vielleicht in Lach-Yoga lächeln die Menschen ohne Gründen. Und, aber gleichzeitig kommt natürlich Lachen. Und ich kann sagen, wir lachen, weil wir lachen. Wir haben vielleicht das Lachen angefangen und dann kommt natürlich Lachen. Und dann wir lachen auch. So, das ist auch vielleicht hilfreich, wenn wir lachen, dann kommt natürlich vielleicht natürliches Lachen. Und ja, jemand hat gesagt, Lachen ist immer eine Medizin. Ja, Lachen ist immer eine Medizin, ob künstliches Lachen ist oder natürlich Lachen ist. Wir sollen immer das versuchen, lachen. Sie haben auch gesagt, dass Kinder lachen immer. Und an vielen Lachen erkennt man den Narren. Aber ich denke, die Kinder und die Narren sagen die Wahrheit. Und vielleicht die Wahrheit ist, Lachen ist immer erfolgreich, immer hilfreich. Das ist vielleicht die Wahrheit. Und ja, vielleicht die Kinder leben in einer Sphäre von Lachen, in einer Sphäre von einer positiven Energie. Und wenn wir in diese Sphäre gehen, dann fühlen wir auch fröhlich, weil die Kinder vielleicht immer lachen, das ist vielleicht der Grund. Und das ist wirklich das. Wir wollen auch immer fröhlich sein. Wir wollen auch immer lachen, aber lachen oder lächeln. Aber das soll vielleicht von einem Mensch anfangen. Mahatma Gandhi hat auch wieso gesagt, dass vielleicht sei die Veränderung, die du in der Welt sehen möchtest. Wenn du die Welt fröhlich sehen möchtest, dass die Personen herum mich lachen sollen, mit mir richtige Weise reagieren, dann sollst du auch die Veränderung in selbst haben. Sollst du auch immer lächeln oder viele lachen. Und sollst du auch glücklich sein, damit der Umgang und die Atmosphäre auch fröhlich wäre. Vielleicht. Danke. Sehr schön, so gut gesprochen, wirklich. Und gerade hat jemand geschrieben, wenn wir lachen, dann werden wir jünger. Jünger werden wir, ja oder nicht, weiß ich nicht, aber wir sehen bestimmt jünger aus. Die Menschen, die oft und gerne lachen, wir wollen dabei zusammen sein. Wir wollen mit diesen Menschen gerne reden. Und unsere Gottheiten, unsere Götter haben auch immer ein Lächeln am Gesicht. Und deshalb, wir wollen das Foto gerne da haben, vor uns haben. Das ist wirklich sehr, sehr nützlich. Und du hast ja richtig gesagt, wir wussten immer, dass Lachen so gut ist, aber jetzt wurde es noch von also Wissenschaft erwiesen. Ne? Und das ist toll. Jetzt wissen wir schon, dass es ist auch gut für Immunität, wie du gesagt hast. Und das ist auch mir neu, dass 400 Mal lachen die Kinder und wir Erwachsene lachen nur 15 Mal. Oh mein Gott, das ist ja ein großer Unterschied. Ja, hallo. Ja, hallo, bitte schon.
Ich möchte der Hintergrund, die Kinder, warum lachen, öffentlich sagen oder erwähnen, dass mit zunehmendem Alter haben sie die meisten Dinge um sie herum buchstäblich gesehen, getan und gehört. Einfacher gesagt, überrascht sie nicht mehr. Zum Beispiel die Kinder normalerweise sehr nervös, wenn sie darauf warten, ihr Geburtstaggeschenk zu öffnen. Dies liegt daran, dass sie aufgrund ihres begrenzten Erfahrungsschatzes leicht überrascht werden können. Mit den Jahren können sie den Inhalt von Geburtstagsgeschenken genauer vorhersehen. Und wenn sie alt werden, ist es fast keine fundierte Vermutung mehr, sondern eine Gewissheit. Geschenke, die vom Lebensgefährten gegeben werden. Und deshalb möchte ich sagen, dass die alten Menschen haben schon die Überraschung erlebt und die schon wissen, dass Grund und das eigentlich das Punkt und deshalb lachen sie nicht öffentlich und die Kinder überraschen sie sich über eine kleine Dinge auch. Deshalb sie werden immer glücklich und lachen infolge des Glücklichkeit kommt lachen die Kinder öffentlich. Ja, das war alles. Sehr gut. Vielen lieben Dank, Julse Gründe. Woher bekommen Sie alles? Sie lesen so viel, Sie studieren, recherchieren. Danke, sehr gut. Okay, jetzt, wer ist dran? Ja, ich möchte hinzufügen. Bitte. Ja, so Herr Jitendra oder Rishabh hat sehr gut gesprochen. Ja, so einmal ich habe mit jemandem darüber gesprochen und ich fragte ihn, warum lachen wir nicht? So, ich möchte auch eine Frage stellen. Meine Frage ist, wenn wir lachen, dann fühlen wir glücklich, oder wenn wir fühlen glücklich, dann lachen wir. So, das ist die große Frage. Wenn wir Ja, Teufelkreis. Wir sind glücklich und dann wir lachen und dann sind wir nochmals glücklich. Okay, interessant. Ja, so das ist die Missverständnis. Eigentlich viele Menschen denken daran, wenn wir glücklich, dann lachen wir. So deswegen sie sind nicht glücklich und sie lachen auch niemals. So deswegen wir lachen viel und dann natürlich werden wir glücklich. So das ist die Grundheit. Und deswegen wir haben so viel erlebt, zum Beispiel Kapil Sharma oder Bharti oder so viele Schauspieler, sie lachen immer und wenn wir diese alle TV-Shows sehen, dann fühlen wir auch glücklich und wir lachen auch so viel. So, das ist die Gründe, ich denke so, wir sollen viel lachen, dann natürlich werden wir glücklich. So, und ja, natürlich, es gibt so viele Vorteile von Lachen und ja, ich lache auch viel und viel.
Und meine Familie heutzutage sagt mir, halt den Mund. Du lässt den ganzen Tag und natürlich, also wir sollen darauf achten, eigentlich wann und wie lachen wir. So, das ist auch ein Geheimnis. Aber ja, ich kann auch sagen, ja, wir sollen viel und viel lachen. Das ist alles von meiner Seite. Sehr schön, genau. Also das heißt, nur einmal lachen macht nicht. Also das hilft nicht. Man muss öfter und viel lachen, von Herzen lachen. Genau. Wer ist dran? Hallo. Ja, bitte. Hallo. Bitte schon. Hallo. Guten Morgen alle. Morgen. Ja, Sakti, Wir bitte. lachen wieder, weil wir alle Stress haben. Ich denke, das Stress kann für jede Art sein. Zum Beispiel Stress für Karriere, Stress für die Familie, Arbeitsstress und Arbeitslosenstress und Stress in Familie, alle Angelegenheit und Verträglichkeitsstress und auch Körperverwendungen Stress. Aufgrund dieser Art von Stress, den wir vergessen haben zu lachen, sind wir immer darin versuchen. Ein kleines Lachen von unserem kann anders glücklich machen und es ist auch sehr vorteilhaft für dich. Genauso wie gutes Essen notwendig ist, um gesund zu bleiben, spielt auch Lachen eine wichtige Rolle für unsere Gesundheit. Offenen Lachen hält die Durchblutung in unserem Körper aufrecht. Lachen macht unser Immunsystem besser, wie so Herr Sharma hat gesagt. Lachen macht uns immer jungen. Ich denke, die Arbeit die zum Lachen bringt uns Stress. Arbeitsbauen kann keine Medizin machen. Und ausreichend bekommen wir Energie durch Lachen, wie Müdigkeit und Lethargie unserem Körper einfällt. Ja, das ist alles von meiner Seite. Sehr gut. Also Lachen kann die Atmosphäre schaffen, aber wenn Sie über jemanden lachen, dann kann das auch zu Problemen führen. Wir lachen und dann bekommen wir Freunde, aber manchmal, wenn wir an falscher Zeit lachen, dann verlieren wir auch Freunde. Sie können vielleicht das so negativ nehmen. Also, aber wir sind Menschen. Wenn wir lachen, dann das verbreitet sich. Wir lachen und dann die Atmosphäre in der Familie wird vielleicht positiv geschafft. Und wir sind auch dann auch richtige, also Vertreter der Nation. Wenn mir es gut geht, dann geht es gut vielleicht zu der ganzen Nation. Also diese Weise, das ist auch unsere Pflicht. Wir sollten glücklich viel lachen. Ja, bitte. Ja, ich denke, wir Stress haben. Wir denken über alles für Stress und wir vergessen, wir lachen. Ja. Genau. Hallo. Ja, hallo, bitteschön. Ja, Lachen. Ja, heute ist es lächerlich geworden, dass so viel wissenschaftliche und kommerzielle Perspektive hier lächerlich diskutiert geworden sind. So, ja, raten, wer hat das? Tut mir leid, es ist so viel Information hier gegeben, dass ausgetauscht ist. Es ist lächerlich, dass wir können heutzutage offenbar nicht so einfach lachen. Ne? So, wir müssen umherum beachten, ob jemand da ist und nimmt er oder sie das in die richtigen Wege oder nicht. So, das ist auch ein bisschen was ungewöhnlich geworden heutzutage. Offenbar Lachen ist auch seltsam. Diejenigen, die lachen, haltet man
als ein bisschen im Gehirn ein bisschen krank geworden ist. Wie ich, ja, immer lächle ich und das passt nicht mit allen Fällen, allen Situationen. So, wir müssen, deswegen ist der Unterschied zwischen Kindern und Erwachsenen. Die Kinder lachen oder lächeln, sie reagieren auf eine Situation isoliert, aber Erwachsene nehmen im Kopf die ganze Situation, die Umgebung und dann reagieren sie und dann ist das ein bisschen diluted. So, das ist ein bisschen dünn geworden. So, deswegen, das ist eine Bemerkung, dass ich vor meinem Kopf in meinem Kopf gehalten habe. Und dann Lach-Yoga. So, heutzutage ist Lachen auch so, Lachen sollte kostenlos sein, ne? Aber lächerlich ist es heutzutage so viel kommerziell geworden, dass es kostet viel, offenbar zu lachen. So, das ist lächerlich. Ja, und dann Shakti hat gesagt, dass wenn man in einem Situation lächelt oder lacht, dann der Stress in diesen Situationen wird abgebaut und dann lachen die anderen auch. Und das ist unsere Verantwortung, die anderen ohne Stress zu behalten, miteinander unterhalten, lächerlich unterhalten. Und hier ist die ursprüngliche Frage von Deva, reagieren wir gut, danke, wenn man fragt. Ne? Das war die Frage. Okay, hier. Genau. Die Antwort hier ist automatisch geworden. Und niemand interessiert sich für mein Befehl. Ja, so mein Gefühl, ob ich, dieses Wort, meine Befindung. Ja, so, wenn man das fragt, das ist nur ein bisschen Formalität. Wie geht es Ihnen? Gut, danke. Wenn ich ihr eins oder zweimal in detailliert etwas erklären möchte, dann interessieren Sie sich über meine Antwort. Na, deswegen ist es ist es automatisch geworden, reagieren Sie kurz und klar und knapp und dann gehen wir weiter mit unseren Diskussionen. So, niemand hat Zeit, mit den anderen Befinden zu erfragen. Deswegen ist das in dieser Zeit ist alles schnell. Ja, antworten Sie und gehen Sie weiter. So ist es, niemand genießt etwas tief. Deswegen ist Lachen auch ein bisschen verschwindet, Lachen auch in unserem Leben. Ja, vielen Dank. Bitte schon, ja gut. Also wir haben ja so viele Ideen, Gefühle, aber lachen wir nicht, mein Gott. Ja. Ja, wer will jetzt noch weiter, bitte? Wir lachen weniger. Genau. Ist besser. Genau, viel weniger, genau. Aber der Unterschied war so klar, mein Gott, hat gesagt, dass die Kinder lachen 400 Mal und wir lachen 15 Mal. Das ist viel. Die Kinder sind leer. Sie nehmen alles so offen, sie reagieren, sie denken nicht. Wir im Laufe der Zeit, wir werden groß. So denken wir. Ja, wir denken so viel und wir sammeln auch so viele Informationen. Gut, schlecht, alles. Und wir sind nicht leer. Wir haben keinen Raum zum Lachen, leider. Wir machen unnötige Sorgen um alles herum. Deswegen reagieren wir nicht transparent auf eine Situation.
So, ja, wir müssen ab heute die 10 oder 12 Mitglieder in dieser Gruppe müssen ab heute mehr lachen und vielleicht bewusst sein darauf, dass ja, lachen sie mehr, ne? Genau, richtig, ja. Einfach lachen, okay. Aber nicht über andere lachen. Ja, Oh ja, genau, Vorsicht sein. genau, vorsichtig sein. Mukul will vielleicht was sagen. Hallo Mukul oder Jitendra? Mukul, ja, bitte. Also jetzt bin ich dran. Gerne bitte. Ja, du darfst schon. Ja. So, guten Morgen alle. So, über das Thema, warum lachen wir so wenig? Es wurde viele Leute darüber gesprochen und es wurde auch sehr schöne Gedanken ausgetauscht. So, über dieses Thema würde ich nur das sagen, dass heutzutage die Frage, warum lachen wir so wenig, der Grund dahinter ist, weil heutzutage zu viele Leute einsam sind und wir überdenken viel über das Zukunft. Und ja. Und es gibt, der Grund ist auch falsche Erwartung und die Konkurrenz auch bei der Arbeit. Deshalb, und jetzt viele Leute sind auch in viele große Städten, viele Leute sind auch einsam. Und die haben keine mehr Freunde heutzutage. Genau. Also manchmal sagen wir, mir geht es gut. Wir sagen vielleicht, wir denken, dass die Menschen das hören wollen. Und wir wollen nicht das stören. Alle wollen gut hören. Und wir sagen nicht, dass mir nicht gut geht. Es gibt Angst, dass wir sprechen mit der Person, der uns nicht richtig versteht. Ja, man könnte falsch verstehen. Vielleicht haben wir Angst. Du hast recht. Und deshalb, wir sind manchmal richtig schlecht gelaunt. Und aber trotzdem sagen wir nicht, dass ich habe so viel Gedanken heute im Kopf oder ich hatte einen schlechten Tag oder wir alle sind Menschen, wir alle sind gleich, wir alle sind perfekt oder unperfekt. Wir sollten das akzeptieren und gerne lachen und auch über die Schwierigkeiten oder über alles sprechen. Genau. Klar. Hallo. Okay. Ja, Jiten. Ja, heutzutage wir diskutieren über warum lachen wir so viel. Und es ist nach meiner Meinung, es ist ein Problem in großen Städten. In großen Städten, wir lachen nicht viel, aber wir haben nicht viele Freizeit und wenn wir Freizeit haben, wir benutzen elektronische Gadgets und weiter zurück zur Arbeit. So, es ist ein Problem in großen Städten. Es ist meine Ahnung. Ja, oder vielleicht das ist eine persönliche Eigenschaft. In großen Städten du hast recht, die Menschen haben keine Zeit und dann wir sind in Massen allein, leider. Genau. Und es ist auch wichtig, sie haben auch nicht viele Freizeit. Und wenn wir Freizeit haben, wir nicht diskutieren und mit unseren Freunden und wir nicht spielen und wir nicht gehen draußen. Wir benutzen elektronische Produkte und wir sehen Videos. Das ist ein Problem. Und danach weiter zurück zur Arbeit. So, es ist eine Fahrrad. Ja, genau. Gehlot oder Rajan, bitte. Ja. Ja, vielleicht. Ich bin mit Jiten nicht einverstanden. Ich denke, Lernen braucht nicht so viel Zeit oder nicht Zeit. Das ist vielleicht nicht mit Zeit zu tun.
tun. Das ist vielleicht mit Gewöhnlichkeit zu tun, das Hobby zu tun. Während Sprechen jetzt auch können wir auch lesen, aber lesen wir nicht. So, lesen braucht nicht so viele Zeit. Genau. Ich möchte auch etwas hier fragen. Ist das Lachen immer erfolgreich oder gibt es auch viele Probleme? Erfolgreich. Lachen ist auch erfolgreich, mein Gott. Ja. Ja, beispielsweise, ich möchte auch hier etwas äußern. Wenn ich mit meiner Freundin rede, dann meine Freundin sagt mir etwas und ich lese, weil ich bin damit gewöhnt vielleicht. Deshalb lese ich immer. Aber sie sagt, ich meine es ernst, Rajan, du sollst das verstehen. Das ist ein sehr wichtiges Thema. Warum lernst du? Und dann gibt es das eine Problem. Das ist vielleicht ein Verständnis zu tun. Ja, ist das so? Ich habe das nicht richtig mitbekommen. Kannst du nochmals? Also die Frau oder Freundin sollte nicht falsch verstehen, meinst du vielleicht? Ich sage, Lachen ist nicht immer ein Medizin vielleicht. Und wie Frau Kamla hat gesagt, Lachen kostet nicht. Aber das kostet mich viel. Manchmal. Das hat dir Freunde gekostet. Also. Ja, wenn ich mit meiner Freundin rede und sie sagt mir etwas und ich lerne, aber sie sagt, ich meine es ernst, Rajan, warum lachst du? Du sollst nicht lachen. Zum Beispiel, sie sagt vielleicht, Rajan, wir sind seit 2 Jahren miteinander zusammen, jetzt sollen wir heiraten. Und Rajan lacht und dann ist das ernsthaft. Natürlich, das kann Probleme führen. Entschuldigung, aber Ja, Rajan, man muss situationsgemäß lachen oder lächeln. Es gibt unterschiedliche Grad von Lachen, Lächeln und Lachen. Ja, offen Lachen ist etwas gegen eine Situation. Wenn man etwas ernst gesagt hat und du lachst, dann ist das nicht situationsgemäß, aber eine lächelnde Gesicht halten, wenn du selbst immer ein lächelndes Gesicht haltest, dann ist es okay. Lächeln ist unterschiedlich als Lachen, bitte. Aber dann gibt es auch Giggeln oder sowas. Das wäre vielleicht noch gefährlich. Das bedeutet, man muss auch trainieren, wie sollte man lachen oder wann und wie viel sollte man lachen, wann sollte man kontrollieren. Und ja, wenn es eine Leiche da vorne ist, dann darf man nicht lachen. Auch wenn etwas man komisch findet. Das ist auch nicht so einfach. Wo soll man lachen und wo soll man nicht? Welche Situation soll man lachen? Aber das kann man auch nicht trainieren. Das muss man selbst verstehen. Das könnte nicht trainiert werden. Mein Gott. Das ist richtig, ja. Okay, Jitendra Gehlot, bitte schon. Ja, guten Morgen. Heute haben wir hier ein sehr komisch oder lustiges Thema, Lachen, Lächeln. Und das ist ja sehr interessantes. Und ja, ich glaube, nach meiner Meinung, Lachen ist eine Art von Kunst. Und wenn wir lachen in natürlich genüssliche Bedingungen, dann ist das macht kein so viel Sinn und wir bekommen kein gutes echtes Ergebnis. Aber wenn wir lachen, wenn wir lachen in ungünstigen Bedingungen, dann bekommen wir echt Ergebnis. Und deshalb ich habe gesagt, das ist eine Kunst.
Und wir müssen für daran Gewohnheit sein. Wir müssen praktizieren, wir müssen uns trainieren. Dann und nur wir können das schaffen. Und wir können lachen immer, aber wir können halten, lächeln immer. Und das wir müssen immer versuchen. Und wir können das machen auch. Zum Beispiel, ich habe eine Erfahrung auch. Mein Vater war in einem Hospital, Krankenhaus, und wir haben 2 Arzt da, am Morgen und auch am Abend. Aber am Morgen Doktor war sehr glücklich und und halten lächeln immer. Und am Abend der Arzt war ein bisschen traurig und hatte kein Lächeln, gar nicht halten Lächeln. Und Patient immer wollte die erste Arzt am Morgen zu besuchen oder etwas zu mitteilen. Und jetzt wir wissen der Name von der gleichen Arzt, aber wir nicht wissen die Namen von der Arzt am Abend. So, das ist ein positiv, es bringt ein positives Gefühl, positives Ergebnis, und wir können so erfolgreich sein. Das ist unglaublich. Ja, bitte. Ja, genau. Also Freunde, wir haben so gut schon gesprochen. Meine Frau hat mir morgen etwas gesagt. Ich muss diese Aufgabe erledigen. Ich lache hier mit euch und dann